...seliges Ende. Der Zauber wird gelöst. Und Forte versinkt wieder in der Bedeutungslosigkeit. Der Maestro ist nicht mehr vonnöten. Er wird nicht mehr gebraucht. Das lass ich nicht zu! Was ist das, Mama? Was ist passiert? Ich wusste ja immer, dass meine Musik gewaltig ist. Was ist das? A Lüge der Bedeutung! Help! Stop! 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 Oh! Oh! My Soul! Stop! What do you think you're doing? Verstehst du denn nicht, Pico? Sie können sich nicht in einander verlieben, wenn sie tot sind! I'll tell you what I see! A big old windbag! Du hättest zu mir halten, Pico. Dann werde ich das Grande Finale alleine spielen müssen! My Soul! It's blank! Hahaha! Bist du naiv! Du wirst immer die zweite Geige spielen! Mehr ist dir nicht gegeben! Oh ja, wir bleiben, was wir sind! Für immer und ewig da! Hahahaha! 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 Falter! Enough! Hm! Sieh mal an! Was ist denn her? Ihr sinkt ja gar nicht! Ja gar nicht mehr! Fico! I'll kill you! Oh no! The Melchor! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Was ist her? Ist das fröhlich genug für euch? Ich weiß, meine Virtuosität ist atemberaubend! Oh, Master! The Keyboard! Na klar! Oh Gott! Boa gift! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Du wirst du wieder? Oh Gott! Du wirst du die Zeilen! Oh Gott! Nein! 14.